große Verantwortung liegt nun auf Ihren Schultern. Sie müssen die Luftwaffe vom Grunde auf umkrempeln. Es wurden viele Fehler gemacht, seien Sie unerbittlich. Das Leben vergibt keine Schwäche. Die sogenannte Menschlichkeit, das ist ein Geschwätz der Schweinepfaffen. Mitleid ist eine Ursünde. Ich sage immer, Mitleid zu haben mit den Schwachen. Ist Verrat gegen die Natur. Das Starke kann letztlich nur triumphieren, indem es das Schwache ausmerzt. Ich selbst habe mir diesem eisernen Gesetz der Natur gehorchen stets jedes Mitgefühl versagt. Ich habe die Widerstände im Innern wie die Gegenwehr der Fremdrassigen immer mit brutaler Härte eiskalt niedergeschlagen. Anders kann man das nicht machen. Die Affen zum Beispiel trampeln jeden Außenseiter als gemeinschaftsfremd tot. Und was für die Affen gilt, muss doch in erhöhtem Maße für den Menschen gelten. Und das alles ausgerechnet Himmler! Das ist der schlimmste Verrat von allen! Göring, ja, war korrupt, immer schon. Schwer, ja, wildfremder, unberechenbarer Künstler, all die anderen, ja. Ja, ist er wahnsinnig geworden. Umsetzung autorisieren behauptet, er wäre krank. Ja, vielleicht schon tot. Bitte, lassen Sie mich mit Ritter von Reim und Fluss und holen Sie mir Fegelein. Ja. Er muss zur Verfügung stehen. Ich will sofort zum Bericht. Sie bleiben, Doktor, bitte. ليبيا وما عادش تبدا ليبيا قلعه عالميه ومغتاظين منكم. عرفت كيف يسووا فيكم؟ بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر، بارك الله فيكم يا اخوتنا في قطر. هذه اخرتها. هذا الماء والملح اللي بيننا وبينكم، هذا الدم والاخوه اللي بيننا وبينكم. تزوروا في كل شيء علينا. بدل ما تكونوا معانا تكونوا ضدنا. لمصلحة من؟ بالله لمصلحة من؟ قد تندمون يوم لا ينفع الندم. الذي بيته من الزجاج لا يرجم الناس بالحجارة. من أنتم؟ دقت ساعة العمل، دقت ساعة الذهب، دقت ساعة الانتصار. لا رجوع، إلى الأمام، إلى الأمام، إلى الأمام. ثورة، ثورة.